Hollywood Weiss, flossen auf! Jetzt kommt ihr alle in den Bauch! Die härteste Polizeitruppe der Welt im knallharten Einsatz. Hollywood Weiss. Na, mein kleines Schnuckelhisschen, du bist bestimmt nervös, hm? Nein, geil! Ich verpass dir ein Ding, das du nie mehr vergisst! Versuch's doch! Wenn du mich umlegst, du Raffe, werden hier meine Jungs die Eier abklemmen! Du fliegst raus, Kumpel, und zwar für immer! Beim nächsten Mal pusten wir dich um! Ich glaube, du überschätzt dich, Sportsfreund! Drogen und Prostitution, Gewalt und Terror, Hollywood Boulevard. Kassier die Schlampen ab! Die heißeste Meile der Welt. Verpiss dich, du Wichser! Sie haben meine Tochter unter Drogen gesetzt und zur Prostitution gezwungen. In dieser Stadt ist für Geld alles zu haben. Alles, was du willst. Wir sind eine schlagkräftige Truppe. Au! Ja! Was hast du mir zu bieten, Süße, wenn ich Zweihunderte ausspocke? Lass dich überraschen. Ein höllisch heißer Trip. Stopp! Ich hole! Pass gut auf, Mann, jetzt kommt der große Auftritt von Bruce Lee. Du musst noch üben, Bruce. Hollywood Vice. Das härteste Spezialkommando zwischen Hollywood und Miami. Auch Paul. Du musst noch üben, die Grünen. Ich freue mich auf, Mann, jetzt kommt der Sch 99-Bezid. Die Glühne 먹어!